Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode von F1 2021 in der Coop Season, Season 3. Wir sind jetzt in Runde 7, es geht nach Belgien, nach Spa. Und ja, mal schauen, was wir dort werden rausholen. In England ist ja jetzt alles andere als gut gewesen. Einerseits sind uns die KI komplett davon gefahren, andererseits ist wieder mal Mixed weg und was halt einfach trashig ist. Hoffen wir mal, dass jetzt endlich in Spa wirklich ein komplett trockenes Rennen stattfindet oder wird kommen. Und ja, ich glaube, mehr muss ich nicht sagen. Hast du noch etwas zu sagen? Ja, nichts sagen, ist alles tipptopp, merci. Gut, finde ich super. Let's go! Ich vergessen, etwas wechseln. Ja, ich habe wieder. Salut zusammen und herzlich willkommen zum Qualifying. Der Gabo hat irgendetwas vergessen, das erzählt er jetzt schnell. Ja, ich habe schon wieder scheiß Motorenteile auf 70%. Ich hasse das Game. Okay, aber jetzt könntest du es noch machen, oder? Ohne Penalty, oder kriegst du gleich schnell? Oh, es sagt immer, es ist ohne Penalty und dann ist es gleich mit. Oh, Braking Fault, leck mich nicht. Okay, ja gut. Ich fahre mal aus in dieser Zeit. Wir sind jetzt Training gefahren und das ist eigentlich auch wirklich sehr gut gegangen. Der Gabo ist ohne Sound gefahren, weil er musste sein Headset laden. Und bei mir war es eigentlich okay gewesen, zwei, drei Mal gespinnt, weil ich die Curbs einfach ein bisschen aggressiv angefahren habe. Aber sonst eigentlich soweit nichts Besonderes. Es ist auch Spa, da läuft es eigentlich relativ gut immer für uns beide, würde ich behaupten. Und ja, mal schauen, was jetzt im Qualifying geht und wo wir uns positionieren werden. Oder was ist, wenn ich. Das wollte ich schnell probieren. So. Oh mein Gott, was macht ihr da? Der Alte, der Sainz und der Gasly tut sich gegenseitig wieder ausbremsen, ey. Der Gasly hat es ein bisschen. Oh! Mitte durch! Die sind links und rechts gestanden, ich bin einfach mitten so durch. Oh mein Gott, es hat geschossen hinter mir. Ja, es hat geschossen. Ich glaube, es hat geschossen. Damn. Also, Gibt's eine Strafe? Alter, oder da auch gel. Es ist gel in der Spitzkehre, in der Haarnadel und vor Rouge. What Das the fuck? stimmt. Schnell schauen da. Es ist immer noch gel. Hamilton fährt sehr langsam. Da Ja, irgendwie fünf Autos auf der Kemmel Straight, alle nebeneinander. Ja, eben, die bremsen sich alle gegenseitig wieder aus. Ach du Heilige, was ist da los? Das könnte ein richtig Mix-Up-Grid geben. George Russell out of session. Glaub, Session. Ein What the paar fuck? sind in einer Fast Lap und ein paar nicht und die überholen sich die ganze Der Russell ist DNF. Fuck fertig machen. Jetzt auch fast nicht fertig gebracht. Schau mal. Ich bin noch P10, Alter. Ich habe Purple Sektor 2 gemacht. Gleich P10 bleiben. Alright. Ja, passt. Wenn ich Lol. P10. P11 bin nice. Bin nice Sainz in hat 10 Platzstrafe. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. It's Sergio Perez on pole position today, and Lando Norris lines up alongside. Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Hamilton, Charles Leclerc, and Zhou, Ocon, Bottas, Gasly, and the Golden Boy, Stroll, Latifi, Yuki Tsunoda, and Giovinazzi. Sainz, Mick Schumacher, Kimi Raikkonen and George Russell, Mazepin and Shepard. And now it's time to head down to the track. Alright. Von mir jetzt auch noch ein Penalty gegeben. Das steht von P10. Nikita Mazepin ist einfach Kimi Räikkönen bei mir. Legit. Ah, so gut. Okay, das Rennen bleibt trocken, das ist gut und ja, ich starte mit Softs gehen bis Runde 6 und dann nachher auf Mediums. Same. Jalla. Auf gut Glück. So, mal schauen, das ist meine Chance, mal ein bisschen mehr Punkte zu holen als der Sainz Boy. Wow. Okay, stark. Oh! Holy shit, ich muss in den Rasen ausweichen. Stimmt, es hat Rasen links. Ja, ich musste gerade voll über sein, weil sonst wäre ich nämlich in Gasly oder so reingedonnert. Oh, was machen die zwei da Rouge? Oh, der Ist Latifi. langsam, der Alter, der Latifi, Mann. Hey, ja, der ist schon in der Wand gewesen. Ich bin einfach schon mal vor dem Sainz sitzen. Schumacher drückt mir Rasen raus. Die sind wieder am Verteidigen, das ist nicht normal. Boah, ich habe da ein bisschen waghalsiges Überholmanöver gemacht. Keine Ahnung, wieso das zählt hat, gell? Oh mein Gott, ich habe das Sainz abgeschossen. Das ist DNF. Okay, Safety Car. Ja. Aber das ist so Alles etwas von nicht mit Absicht gewesen. Nein, wirklich nicht. Er ist mir die Zeit nie gefahren. Das ist Pass absolut auf Delta nicht mein dann, gell? Nicht, dass du Drive-Through bekommst. Das hören wir auf, ja nicht. Boah, zwei Ferraris starten zuhinterst hinten, crashen, einer DNF. Ich habe gar nicht gemerkt, dass ich da abgeschossen habe. Vielleicht habe ich ihn nicht mehr abgeschossen. Oh, Halleluja, das ist der beste Ort, wo sie den Restart machen fürs VSC. Boah, Giovinazzi ist gerade. Alter! Was ist? Hey, wie die verteidigen! Ich lebe noch, aber. Hey! Der zieht rechts, zieht wieder links. Der ist gerade legit außerhalb der Strecke gefahren zum Verteidigen. Ah ja? Vier Autos, vier Räder auf der Strecke, nachher gehe ich links, dann zieht er auch wieder links, dann gehe ich wieder rechts, zieht er rechts, zieht er wieder links, zieht er wieder links. Oder wie schnell Williams bitte ist, Mann. Holy shit. Oh, ich habe ein bisschen Mühe auf der Bremse, hure sich. Schon? Ja. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS. Ja, steuer doch noch mehr in mich rein. Oder ich habe den Klapp von hinten, wo du jetzt gerammt hast, bis zu mir vorher gehört. Das Troll hat mich gerammt, ich habe den Overtake Ja, gemacht. schiess oder weg, wie sagen? siech. Ja, lieber wär. Lieber wär's mir. Lieber wer. Gut gedeutscht. Ich bin gerade Lieber maximal wär. konzentriert. Oh, lieber wer. Lieber wär, Kollege. Ist doch noch nicht so extrem. Ach, der Latifi rammt mich fast. Hast du das Gefühl, Kollege? In meinem Ferrari. Bei einem Ferrari pur abgekommen. Ja, ich habe eben noch gedacht, das tönt verdammt abgaben. Oh, ich bin fast in den Ocon rein. Confirmed. Ja, jetzt bin ich da gerade bei euch. I see. Ice, Ice, Baby. Oh, der Gasly hat kein DRS. Alter, die haben sich gerade Oh. gerammt jetzt, oder? Nein, oh mein Gott. Oh, fuck, Alter. Was Oh, geht da grad ab? shit. Holy fuck. Oh mein Das Gott, ist ey, das Alter. ist... Das Das ist so krank Mika gewesen grad. Häkkinen und Schumacher Move gewesen, Alter. Oh mein Gott, ich habe Frontflügelschaden, weil die wieder so dummy langsam bremsen, Mann. Nein. Das kann doch Ey, nicht sein, jedes Mal, wenn wir ehrlich, Mann. miteinander sind, wo wir können ein bisschen betteln, jedes Mal passiert etwas. Mamá se pincha la pista de Nein, der scheiß Curb da drinnen. Oh. Alter! Ey, der Curb da drinnen, es ist immer das Gleiche. Wie hättest du mir jetzt gerade wollen sagen, illegal overtake? Hallo, ich bin auf der Strecke gewesen. Green flag. Aber mich überholt hast, oder was? Ich weiss, nein, Latifi. Copy. Latifi ist jetzt anscheinend bestätigen für den Chef. Latifi, lass mich jetzt einfach rechts vorbei, ich gehe in die Fuck. Jetzt habe ich den Gasly Was? weggerammt. Oh, jetzt bin ich noch gedreht worden, dank dem Latifi. Alter, was läuft Jetzt kann ich da? nicht in die Pits, jetzt kann ich nicht in die Pits. Oh, da kommt das Safety Car! Nein! Alter! Jetzt habe ich noch Floor Damage, Alter, Mann. Oh, jetzt schnackt es wieder. Jetzt bin ich gerade vor dir, kann es sein? Ja. Ah, ja. Boah, hätte ich jetzt vorhin in die Pits können? Na gut, das Safety Car ist ja eigentlich nicht Hey, gewesen. Nein, Alter, er bremst einfach aus dem Nichts Lol, raus ab. ich sehe Sachen fetzen. Ja, 5 Sekunden habe ich bekommen noch. Perfekt, Alter. Bist du wieder am Fahren gewesen in dem Fall? Ja. Fuck. Return the position immediately or we will Alter, was schnacken die da so? Overtaking during the safety Lol, sie bleiben los. Das Stroll auch? Ja. Oh, okay, ich kann meine Strafe absetzen. Alter, einfach, ich bin so verschrocken, es hat so richtig gestochen im Herzen. Das glaube ich dir. Das glaube ich dir. Oh, Mann, ey, der Ah, scheiß es sind Stroll. mega viel draussen geblieben. Schade. Ja, aber da, glaubt mir. Oh mein Gott, DRS geht nicht. Nein! Die Karre kennt voneinander, hä? Ja, wirklich. Copy that. Falling too far back, hä, was? More updates. Hä, wieso? Understood. Copy Ich bin ja gar noch nicht bei euch. Bei mir geht das Ding wieder. Take. Return the position. Ihr müsst einfach aufpassen, mal wegen der Frontflügel, Mann. Alter, ey. Ich schaue genau so. Ich mache jetzt nichts mehr, Mann. Ich werde sie nicht riskieren. Ich mach's jetzt bei dir. Nein. Aber ich glaube, mein DRS wird nicht gefixt im Fall. Oh! Oh! A new Frontflügel. strategy is available Ja. on the MFD. Give that position. Alter. We are under safety Nein, nicht im fucking Ernst. Overtake. Fick dich. Return the position. Und ich wette, der Safety Car geht jetzt rein. Ja, logisch. Und du hast 5 Sekunden noch bekommen. Wieso ziehst du so über, Mann? Weil ich am Reifen aufwärmen bin. Du musst doch keinen Reifen aufwärmen da, Mann. Du musst erst vorne. Nein. Alter, Mann. Ah, das wär Podium gewesen wahrscheinlich für mich jetzt. Safety car is in Ja, this du hast ja gleich noch. Da hast du auch Frontflügel. Ja, Frontflügel Damage. Ich muss Ah. Pits. Der Frontflügel sieht tipptopp aus. Nein, er ist gelb. Position until the green flags. Ah, Mann, ey. Hast du auch Frontflügel, oder was? Ja. Ja, logisch habe ich ja Frontflügel. Oh, Mann, ey, das darf nicht wahr sein. Das Game, ehrlich. Ja, wirklich. Alter, siehst du, was der macht? Kollege, ich muss rechts von dir, Latifi, Mann. Gang, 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 das langt, das langt. Was, sie gehen um? Die gehen nicht pitten? Ja, sie gehen schon noch pitten. Overtaking during the safety car period. Hey, nein, Mann. Aber wir beide soft sind, oder? Ja. Ah, Pit Window open. Ich bei mir noch. Hey, nein, Mann. Es darf nicht wahr sein. Aber wie hast du bitte Frontflügel bekommen? Weil du übergezogen hast und ich bin mit meinem Auto natürlich in der hinten, also auf die Seite reingefahren. Ja, aber ich habe ja auch Frontflügel bekommen. Hure komisch, Alter, Mann. Da haben wir irgendwie ein Schnäbi an Schnäbi getatscht oder so. Ja, wahrscheinlich eben schon, ja. Mein DRS sind sie immer noch nicht können fixen, nicht mal in den Pits. Okay. Strange, Alter. Lol, ein Alpha Tauri ist Erster. Tsunoda ist Erster. Ja, sind wir wieder Online-Lobbys wieder, hä? Remaining. Alter, was machst du? Jetzt Ich muss hure abbremsen wegen dir. Ja, geh vorbei. Merci. Jetzt gehen wir pitten. Kannst du meinen Slipstream haben, oder? Versuch nicht. Wage es nicht. Ja, nein, ich werde es jetzt nicht riskieren. Ja, sicher mal vor uns raus. Fuck! Leck meine Eier, Mann. Hey, Ja. nein, Mann, das ist Podium verschenkt. 19.6. Ja, das wäre 1-2 gewesen für uns. Sehr wahrscheinlich schon, ja. Jetzt haben wir noch drei Runden, Mann. Eigentlich können wir retiren. Nein, warte, sie fahren auf Mediums, wir sind auf Softs. Und das sind noch nicht alle gepitten. Wow. Nein, es sind noch nicht alle gewesen. Was? Hm. Lol, wie habe ich kein DRS bekommen? Ah, es ist noch nicht freigegeben, stimmt. Ich hätte eh keins von dem her, scheißegal. Wir machen trotzdem Purple Sectors überall. Alter, wie jetzt der Alter. Russell verteidigt hast. Hast du das gesehen, ja? Der ist rechts und nachher links rübergekommen, ich habe es genau gesehen. Das hat der Giovinazzi auch schon gemacht vorhin. Also jetzt ist echt... Macht es keinen Spaß mehr gegen KI. Ah, das ist so. Mazepin. Du sagst doch Mazepin! Und er dreht er sich gerade. Mazepin! Oh. Hey, Alter, die sind immer noch nicht gepittet! Die sind immer noch nicht gewesen! Wo gehen die Pits? Von meinen, wieso, wenn, oder wenn, wie hast du dich gedreht überhaupt? Oder wegen was? Einfach stumm. Gell, sagt gar nicht mehr. Oh, fahr doch schneller, Kollege! Jetzt muss ich dich noch anschieben da über die Kuppe. Ja, drück meinen Rasen. Oh! The gap to the car ahead is 2.8 seconds. There's 4 laps of fuel remaining. Gell, lebst du noch? Ja. Was ist passiert? Ja! Hast du einfach gespinnt, oder? Ja, gespinnt, weil ich so müssen schnacken hinter diesen huren Vollidioten, Mann. We think we may see some rain. Aber hauptsächlich verteidigen, dass wir fast wieder den Frontflügel abkarren, ehrlich. Ja, er labert etwas von Regen da, der Chef. Willst du mich verarschen? Ich wollte gerade sagen, Oh shit. Here we go again. Weisst du, Oh, fuck, ey! Wie lebst du noch? Oh, Mann, Wie Alter. lebst du noch? Aber hast du gesehen, wie ich mit dem Rad trainiert Ja. bin? Ja. Oh, shit, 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 oh! Ja, du hast nichts mehr vorne drauf, es ist alles weg. Das Troll, Alter. Ja, das Stroll verwünscht. Turn the engine off and wait for the Ey, das Game, Alter, Mann. Es kann's doch nicht sein, Mann. Die KI ist einfach anders OP, Mann. Oder irgendwie nicht das Fehler aus, Mann. Oh, OP nicht, aber es ist einfach zu assi. Das ist, Ja, sie da wird's schon verteidigen einfach. Längstens würde es wirklich einfach Penalties regnen, aber Und wenn ich jetzt einfach das Stroll wegen mir am Kimi Räikkönen vorbeigekommen ist und da vor ihm gewertet worden ist. Super. Okay, ja, das war's gewesen mit der Episode von F1 2021 in der Coop Season. Wieder mal, ja, also eben, wie gesagt, wenn wir noch eine Season 4 machen, bevor das F1 22 rauskommt, dann machen wir sicher komplett neue Season, also wirklich von vorne an Season 1 wieder. Weil, ja, irgendwie, weiss ich, die KI ist einfach so abgefuckt. Wir haben zwar in der, also wir haben in dieser Lobby ja schon mehrfach Probleme gehabt. Ich glaube, es ist einfach seitdem, dass wir mal in der ersten Season oder nach der ersten Season so viele Probleme gehabt haben, dort wieder eine Lobby zum Laufen bekommen, hat es einfach das ganze Game verbuggt. Irgendwie habe ich das Ja, Gefühl. irgendwie. Irgendwie. Weil es kann nicht sein, dass die KI so einerseits so abartig scheiße verteidigt teilweise und dass sie halt einfach manchmal auf ein paar Strecken einfach anders OP ist. Keine Ahnung wieso. Ja, vor allem, wenn es im Regen ist. Ja, vor allem im Regen. Schlimmste. Ja, es ist einfach krank. Es ist einfach krank. Aber ja, eben, wie gesagt, das war es mit dieser Folge. Und falls euch die Folge gefallen hat, würde es uns natürlich immer über eine. Oder würde es uns immer. Hä? Was? Hä? Würde es uns natürlich freuen, wenn ihr würdet das Video bewerten, so jetzt plus minus. Und wenn ihr würdet natürlich auch ein Abo da lassen, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach in der nächsten Episode wieder. In Monza sind auch wieder mit dabei. Und ja, bis dann sagen wir mal, macht's gut. Ein schönes Tag noch und ciao!